2020 auf meinem Kanal in unserer alten Lieblingshalle. Wir hatten vorhin das erste Video reingesetzt von dem kleinen und dem Maßstab 1:18, den wir beide neu gebaut haben. Ich wollte das Video eigentlich weiterlaufen lassen, aber er hat einfach abgebrochen. Deshalb werden wir jetzt nochmal den Dreher hier machen und dann werden wir alle diese beiden Fahrzeuge hier nochmal fahren. Er mit dem Maßstab 1:18 und ich mit der kleinen Speed Maschine, und danach kommt der Buggy E1, der große 1:8er. Da werden wir aber dann oben auf die große Schiene gehen, weil hier unten reicht der Platz nicht mehr aus. Hab bitte Verständnis, dass das Video dann zum Ende abgebrochen ist. Das habe ich aber erst später gemerkt. Gut, kann passieren, ist aber kein Problem. Wir machen dann das zweite Video und das dritte kommt dann mit den großen 1:8er. So, wie kann ich reden? Wir wollen beginnen. Denn ihr habt ja den Dreher vorhin nicht ganz richtig gesehen, weil dort sich ein Stecker gelöst hat vom Akku, ist leider rausgerutscht. Dann haben sich doch hinten die Karosseriestützen ein bisschen gelockert, gab sie aber schnell festgezogen. Ist alles wieder beim Alten, er ist so wieder wie vorher, kann sich auch mal lockern durch diese Steine hier, das bleibt nun mal nicht aus. Aber ich werde euch nochmal demonstrieren, was für eine Kraft der Kleine hat, indem ich hier nochmal ihn drehe, was man normalerweise nicht machen sollte. Aber ich wollte euch damit nochmal zeigen, was für eine Power der Kleine hat. So, ich werde nochmal einmal die Kleine drehen. Und dann werden wir ihn nochmal drehen lassen. So stellt sich wieder an eine Position hin. Die grüne. Dann seht ihr, er hat so viel Kraft, was nicht mehr normal ist. Denn ihr wollt ja auch noch ein bisschen was sehen. Und das möchte ich euch ja heute auch hier nochmal live demonstrieren. Und so soll es auch sein. Ich werde jetzt versuchen, ihn nochmal mit vollem Speed hier reinzufahren. Seht ihr, da dreht er sich schon. Er hat so viel Kraft, dass es nicht mehr normal ist. Aber wie gesagt, 4,5 Groschen ist drin und die hat er. Ich werde nochmal den versuchen, gerade hier lang zu ziehen mit einer höheren Geschwindigkeit. Ich hoffe, dass ich ihn jetzt besser halte. Er bricht immer schnell aus, weil wie gesagt, ist ja auch Heckdame. Und Heckdame ist immer ein bisschen schwieriger zu fahren. Aber wir sehen, es geht. Wenn man das Gefühl für das Fahrzeug hat, dann wird es kein Problem sein. Dann kriegt man auch die Fahrzeuge gut gebändelt. Ich habe am Anfang auch viele Probleme mit den Kleinen gehabt, denn ich musste mich auch erstmal reingucken, dass ich das Fahrzeug im Griff habe, aber ihr seht, er läuft gut. Er hält wunderbar die Spur, auch bei der hohen Geschwindigkeit geht es ganz weit. Und da muss ich auch ganz ehrlich sagen, die Maschine ist sehr gut. Ich hatte ja auch vorhin im ersten Video gesagt, dass noch ein zweiter Aufbau von dem Maßstab 1:18. Das heißt, er wird der gleiche sein wie er, bloß er wird noch eine Nummer älter sein. Es wird so Anfang der 90er Jahre sein. Er ist soweit alles fahrbereit, aber ein paar Kleinigkeiten muss ich da noch machen. Das ist dann ein Tausch von eBay Kleinanzeigen. Er kriegt dann die Speed Maschine, der oben in der Halle abgehoben ist, der die Rolle gedreht hat, den bekommt er, wie gesagt, nur als Roller. Und ich bekomme dann so einen kleinen, in ältere Generation, 1990, aber er ist soweit schon fahrbereit. Das werde ich aber euch dann oben live nochmal in die Kamera auf dem Monitor zeigen, dass ihr sehen könnt, um was für ein Fahrzeug es sich handelt. Und das ist erstmal so ein kleiner Bonus, den ich euch zum Schluss dann noch preisgebe. So, ich werde jetzt nochmal ganz kurz die letzte Bahn fahren und dann werden wir den kleinen 1:18 nochmal fahren und die Speed Maschine. Da seht ihr das. Und ich werde jetzt nochmal die Lektion nehmen und werde dann den kleinen Dreher machen, den ich vorhin machen wollte.
wo das Handy plötzlich ausgefallen ist. So wird jetzt nochmal rübergehen zu der Kamera und wird die Minutenzahl ansagen, damit es nicht normal passiert. Sowas kann mal passieren aus Versehen. Und er wird mir jetzt die Minutenzahl ansagen. Jetzt haben wir 5,45, 5 Minuten 45. Das passt, wie ich immer gefehlt zu sagen. Und die letzte Runde. Und dann denke ich mal, haben wir den kleinen schön gut präsentiert. Ich werde jetzt den kleinen Dreher machen, auf den ihr ja vorhin eigentlich gewartet habt, wo wir das missgeschickt haben mit dem Akkustecker raus. Flo wird jetzt vorsichtig von der Bahn runtergehen und achtet mal drauf, was er schon gemacht hat. Ihr habt es ganz, ich hoffe, dass ihr das gesehen habt. Ich werde es mal hier vorne ein bisschen weiter einhalten. Und da seht ihr auch, das ist schon enorm. So eine Kraft, was er drin hat, ist nicht mehr normal. Und da muss man sagen, der Maßstab 1 zu 18, diese Power drin zu haben, das ist schon beachtlich. So, wir werden jetzt ganz kurz einen Moment Pause machen, damit Flo den kleinen neuen schon alles soweit aktivieren kann. Wir werden dann hier einmal langfahren, alle beide, und nach diesem Video kommt dann der große OTE 1 und da denke ich mal, haben wir heute schön was präsentiert. Flo bleibt noch ein bisschen dort stehen, geht noch ein bisschen zurück. Zum Abschluss mache ich nochmal den Dreher, damit ihr auch noch ein bisschen was Action sehen könnt, damit es auch ein bisschen gut vorüberkommt. Und das kann er am besten, das hat er drauf. Und wir sehen uns gleich wieder in wenigen Minuten. Meine Wenigkeit und der beste Kameramann. Richtig. So, da sind wir beide wieder. Wir haben jetzt 7 Minuten und 37 in etwa, um das zu passen. Wir machen das Video ungefähr bis 10 voll. Und dann kommt nochmal der 1,8er. Habt bitte nochmal Verständnis, wenn das erste Video, was wir hier gedreht haben, am Ende abgebrochen war. Da ist das Handy leider ganz kurz ausgegangen. Wieso ist, warum, weiß ich auch nicht, aber deshalb machen wir jetzt dafür 3 Videos und dann passt das. Flo wird auf die Bahn fahren und ich werde mit den Kleinen hier lang fahren, sodass wir beide nicht in Konflikte kommen. Wir werden uns dann außen hinstellen, er wird sich dort drüben hinstellen. Wenn ihr uns nicht sehen solltet, habt ihr Verständnis, aber ihr solltet die Fahrzeuge auch sehen. Ihr seht uns ja beide hier und das passt eigentlich. So, wir werden langsam loslegen. Wie gesagt, ich werde auf meine Spur. So wird es eine Spur bleiben. Und wenn wir ein bisschen rüberrutschen, das ist nicht allzu schön, aber beide Leute, die in Konflikte kommen, sodass ihr die beiden auch noch sehen könnt. Wie gesagt, ihr seht ja, der Kleine hat ein bisschen Blick unterwegs. Und da seht ihr alle beide. Sollen wir das mit den Kleinen so auch sehen können? Aber ich denke mal ja. Und wie gesagt, so soll es auch sein. Ihr sollt auch ein bisschen was sehen heute. Das haben wir ja gesprochen. So soll es sein. So, jetzt ist es über 20 Minuten, aber es stimmt. Er bleibt auf der Seite. Das klappt schon. Manchmal rutscht meine auch rüber, aber das bleibt nicht aus. So kann man auch ein bisschen wieder fahren. Dann muss ich große Spur halten und das klappt das. Wie gesagt, der Kleine hat ja 4.800 verbraucht, der Motor, und meiner ist 4,5 Watt. So hat auch Watt, aber eben auf Maßstab 1 zu 18. Und ich denke mal, für den Kleinen ist das nicht gebraucht. Und ihr seht, die beiden haben richtig Spaß. Hier hat das jüngere Einsteiger, der kleine Maßstab 1 zu 18, die ist Flugfeld 1 Jahr. Damit wird der Kleine noch richtig viel Spaß haben.
Man hat die Sparsamkeit gesagt, man muss es nur irgendwie mal gewöhnen, aber ich denke mal, das kriege ich jetzt auch hin, wird kein Problem sein. Denn wie gesagt, jeder fängt ja mal an. So hat auch angefangen und jetzt hat er noch einigermaßen versucht. Auch mit den neuen Jahren, die er gebaut hat. So ist er dann alles gut. Kann man nicht meckern, denn wir kennen ja schon früher hier, wo er noch den Stock gefahren hat, da fuhr er den Stock nach. Wo ich den Stock gefahren habe, ging es ja nur noch in die Hose, ich hatte ja nicht gut die Luft gehabt, aber so habe ich perfekt in der Hand gehabt. So hat er in der Zeit, wo er den aufgenommen hat, mir diese Fahrzeuge gefahren. Auch mit der Nummer 7 und auch noch andere Fahrzeuge. Und der muss noch ein bisschen reinfuchsen wieder, aber ich denke mal, wie ich jetzt so beobachte, fährt er alles ganz gut. Man kann nicht meckern. Und da muss ich doch ganz ehrlich sagen, für so eine ganze Packung mit dem kleinen Maschine 18 fährt er doch 1A. Ja, jetzt ist die Linie. Jetzt fährt so gleich. Das war ein kleiner Punkt. So fällt der Vergang hier rüber. Akku ist rausgeflogen. Akku ist ganz kurz rausgefallen, ist aber nicht schlimm, weil er hier unten mit Klettverschluss befestigt wurde. Und wenn dann mal ein bisschen gegenbumst, rutscht da mal ganz kurz raus. Ist aber nicht schlimm, ist deswegen das war nicht kaputt. Der Stecker ist gut, aber kein Problem. Das ist kein Problem, wir haben es gerade gehört. Den wird er ganz kurz wieder richten, den Akku, und dann geht es schon wieder weiter. Wie gesagt, er muss auch erstmal reinschnuppern in den Kleinen. Es ist ja für ihn auch Neuland, der Kleine, aber er kann euch das auch gleich in die Kamera noch zeigen, dass an dem Fahrzeug nichts kaputt ist, sodass ihr ihn auch wirklich sehen könnt, dass es nicht heißt, der Fahrzeug ist jetzt kaputt. Nein, er ist nicht kaputt. Wie gesagt, der Akku ist hier rausgeflogen aus der Halterung. Der Stecker ist hier rausgezogen. Der Stecker wieder reinsteckt. Dann ist er wieder da. Wir werden den jetzt ganz kurz wieder reinsetzen, ihn wieder gleich aktivieren, die Karosse aufmachen und dann ist das Fahrzeug wieder startbereit. Siehst du, Da da ist auch schon wieder, da blinkt er schon wieder. Er kann den ganz kurz auch mal hochhalten und ein bisschen Gas geben, sodass ihr sehen könnt, dass das Fahrzeug auch noch alles da ist. Dass ihr nicht denkt, da seht ihr, das Fahrzeug läuft als Fahrt immer noch, ist nur, dass der Akku manchmal ausplumpst. Da muss ich dann wahrscheinlich noch eine bessere Lösung einfallen lassen, dass der Akku nicht mehr rausfällt, dass er auch da bleibt, wo er sitzt. Das war jetzt einfach nur auf die Schnelle, sodass ihr das Video heute mit uns beiden hier nochmal wieder alle sehen könnt. Da werde ich auf jeden Fall jetzt nochmal ein bisschen verbessern. Ich werde jetzt ganz kurz nochmal Pause machen, bevor uns das Licht wieder ausgeht, und bin gleich wieder für euch da. Wie gesagt, durch den kleinen Bums gegen der Wand ist leider so ein bisschen die Karosse eingerissen. Aber das ist nicht so wild, das kriegen wir alles wieder hin. Kann schon mal passieren. Das ist, wie gesagt, Flo fährt das Fahrzeug das erste Mal. Die Karosse kann man wieder flecken, das ist kein Problem, es ist ein kleiner Riss drinnen, die bügelt ja wieder aus und dann ist es alles wieder wie neu. Das kann schon mal passieren, wenn man hier ganz kurz mal gegen Bums leicht, dann kann sowas mal reinreißen, aber hat er ja auch nicht mit Absicht gemacht. Ist mir auch schon passiert, ich habe auch schon manchmal Karossen kaputt gekriegt, so ist es nicht. Aber wie gesagt, das passiert eigentlich fast überall eigentlich. Sie sind ja aus der Zahn, sind ja ziemlich, also kann man gut knautschen, aber bei so einem Pfeiler gehen die manchmal auch schnell kaputt. Aber auch das wäre kein Problem, denn sowas kriegt bei eBay Kleinanzeigen wieder Sand am Meer, das ist kein Problem. Sollte nicht komplett nicht mehr zu retten sein, aber den kleinen Rest kann man wieder ausbügeln und dann ist die Sache auch erledigt. Gut, wir werden jetzt noch ein bisschen hier ranfahren und dann kommt der Große, den ich ja schon angekündigt habe zum Schluss. Der wird dann aber da oben einmal langfahren
weil die Strecke nicht mehr ausreicht, denn wir haben ihn ja auf Stufe 7 gestellt und da wird er jetzt ein bisschen ziehen und wir wollen ja ihn hier unten nicht fahren, sonst scheppert er da an die Wand und das würde keinen Sinn ergeben. Gut, wir werden jetzt noch ein bisschen langfahren und dann werden wir ein bisschen was zeigen. Wie gesagt, so hat er früher viele Fahrzeuge gefahren und kein Fahrzeug ist davon kaputt gegangen. Der hat den Motor gefahren, der hat den Quad gefahren, wo ich ja mit dem Quad gefahren habe, kam ich ja noch gar nicht wirklich klar. Er hat den 1A gefahren, er hat den Kombi 7 gefahren, 1A, er hat fast jedes Fahrzeug gefahren. Nur manche Fahrzeuge liegen mir nicht und die liegen da rum und dann flohen die. Das ist manchmal so. Aber ich bleibe nicht auf, denn Fahrzeuge können auch mal abfliegen. Seid ihr mit einem Ausweisungsfahrzeug bei der Geschwindigkeit haben wir auch ein bisschen Kunst drauf und die Kraft. Und wir werden dann beide vielleicht nochmal zusammenfahren. Da muss es uns aber ein bisschen anstrengend, ein bisschen vorgemacht haben, denn die kleine Speed Maschine hat dann ein bisschen Druck drauf. Ich werde nochmal eine kleine Runde drehen, auch. Der hat seine Lampe wieder in die Mitte gefordert und er war gestimmt. So, er hat mit den Lampen nachgeschaut. Das ist aber nicht schön, dafür sind sie ja da, die gehen ja nicht kaputt. Die sind ja deshalb gemacht worden, damit man nicht dort an den Feier fährt. Wenn wir jetzt mal rüberrutschen, ist nicht so tragisch, kann man wieder ausbügeln. Die schiebt man dann da schnell wieder rüber. Das bleibt immer nicht aus. Sowas kommt mal vor. Klar, der auch schon das gefahren, keine Frage. Die knipst man dann an und stellt dann wieder auf seine Position. Das ist schon wieder fast erledigt. Ich werde jetzt ganz kurz nochmal die Speed Maschine einmal hier lang ziehen und dann fahren wir beide hier nochmal schön sauber anständig lang. So werde ich auch die Rechnung fahren, soweit es geht. Und dann passt es wunderbar. Da war ein kleiner Dreher, die habt ihr gesehen. Wir werden den Fall zusammen mal langsam Richtung der Mauer gehen und werden dann langsam wieder zurückkommen. So stellt sich auf der Position, da wo er steht. Ich stelle mich jetzt auch in meine Position. Ich hoffe, ihr seht mich noch, ihr seht uns beide noch. Ihr seht alle beide Fahrzeuge. Wir werden jetzt versuchen, gerade hier die Spur runterzufahren, ohne abzuschweifen und ohne irgendwas zu machen. Warte auf Lob, wenn er jetzt auf seiner Position steht. Stopp. Ja, das passt. So, und wir werden jetzt geradeaus hier einmal langfahren, wieder zurückfahren, sodass die beiden Fahrzeuge sich nicht aneinander treffen. Und dann denke ich mal, müsste es passen. So, langsam fahren wir hin. So, ich werde auch gerade. Ich werde auch langsam fahren, damit es nicht so extrem ist. So, wunderbar. Wisst ihr, das klappt. Und wir werden so weit rausfahren, wie alles geht. Ich warte auf ihn, bis er hinten angekommen ist. Er könnte hier noch ein bisschen weiter rausfahren, wenn er möchte. Das passt noch wunderbar, denn du hast ja eine 2,4. Da gibt es keine Funkstörung, das passt. So, jetzt fährt er, oder bleibt er stehen, ich komme dann wieder zurück. Und jetzt fährt Flo auch zurück. Genau, okay. So, passt es. Jetzt soll das klappt wunderbar. Ich werde jetzt auch langsam fahren, sonst ist es ja unfair, wenn er langsam fährt und ich fahre schnell. So, jetzt nochmal hier nochmal ein bisschen herkommen. So, guck, da sind sie alle beide. Sehr schön, guck. Ja, jetzt hat er das raus. Ihr habt es gesehen, er fährt 1A bis dahin durch, das passt. Jetzt kommt er ein bisschen zurück. Super, er muss jetzt nur in die Mittelspur bleiben.
Ja, dafür darf ich berechnen. Das passiert, ist nicht schlimm. Er hat es mit dem Lampen. Aber das ist nicht wahr. Ich werde jetzt keine beide Fahrzeuge. Ich werde ihn mal ein bisschen hinterher fahren. So, sehr schön. Wunderbar. Rückwärtsleistung. Passt. So, jetzt treffen wir uns alle beide hier wieder auf den Standpunkt. Meiner steht schon auf dem Standpunkt. Warte nur auf Luft. Langsam rüberfahren zu den kleinen Grüns. Kein Vollgas geben, mit Gefühl. Du hast einen Rückwärtsgang. Du kannst ihn auch rückwärts einmal, dass er neben mir steht. Genau. Und jetzt rückwärts und neben dir hinstellen. Perfekt. 1a, der hat es drauf. Wunderbar. Dieser kleine Rückwärtsfehler, der hier aufgetreten ist, hier vorne, das ist ruckzuck wieder erledigt, das ist kein Problem. Aber ihr seht, wir beide haben die beiden hier heute mal ein bisschen zur Sache gegangen. Der Kleine hat auch ein bisschen Action gezeigt. Klar, dass er jetzt nicht so schnell ist wie meine, das ist klar. Aber er hat schon gute Kraft. Da kann man schon echt sagen, top. Und zum Abschluss werde ich den Kleinen nochmal den kleinen Rutscher machen und danach kommt dann der Boogie E1, den wir dann oben lang fahren. Den wird dann Flo per Hand aufnehmen, die Kamera schwingen ohne Stativ und dann denke ich mal, haben wir alle Videos soweit im Kasten, die wir euch eigentlich hier auch präsentieren wollen. Und ich denke mal, das passt. So, ich gucke jetzt noch auf die Minutenzahl. Flo wird dort nochmal stehen. Ich gucke auf die Minutenzahl, damit wir die 30er-Marke nicht überschreiten. Wir haben jetzt 22 Minuten und 19. Das passt. Ich werde jetzt gleich, jetzt kann ich das nochmal in Action machen, da ihr mit denen nochmal sehen könnt, im Dunkeln. Ihr werdet mich jetzt wahrscheinlich nicht sehen, denn ihr sollt ihn ja nochmal im Dunkeln sehen, den Kleinen, dass ihr auch nochmal sehen könnt, wie es im Dunkeln ausschaut, der Kleine. Das wollt ihr nochmal sehen, ich habe das versprochen. Wenn ich es nochmal präsentiert, ich hoffe, dass ihr den kleinen grünen Punkt seht, wenn er jetzt angefahren kommt. Da seht ihr den kleinen grünen. So sieht das im Dunkeln aus, wenn die Beleuchtung an ist. Ich denke mal, das sieht richtig gut aus und richtig fest aus. Und das wollte ich euch ja nochmal präsentieren. Das sieht echt gut aus. So, dass das alles passt. Das sieht gut aus. Weil die grüne Beleuchtung kommt gut rüber in den Kleinen. Und ich denke mal, habe ich euch ja schon gesagt, dass ich das nochmal im Dunkeln fahre. Und das möchte ich hier nochmal präsentieren. Ich sage Flo gleich Bescheid, wenn er Licht anmachen soll. Und ich werde jetzt nochmal gleich drehen. Und ich denke mal, da seht ihr ihn nochmal schön. Ich werde jetzt gleich nochmal im Dunkeln nochmal den kleinen Dreher machen. So, kannst du nochmal herkommen. Ihr seht nochmal das grüne Beleuchtung von den Kleinen. Vor meinen Füßen geparkt, 1A und das im Dunkeln. Da seht ihr, dass ich die Kleinen so gut im Griff habe, dass ich keine Probleme mit ihm kriege. Und ich werde jetzt nochmal den kleinen Dreher machen. Ich weiß nicht, wo unser Kameramann ist. Ich werde jetzt nochmal in die Kamera den kleinen Dreher machen, den ich vorhin ja gemacht habe, damit ihr nochmal den kleinen Dreher sehen könnt. War doch wunderschön. Ich werde es noch ein letztes Mal machen und dann kann Flo das Licht aktivieren. Und da seht ihr, das ist doch wunderherrlich. Das kann er am besten, das hat er gelernt. Und jetzt kann Flo das Licht aktivieren. Und dann denke ich mal, haben wir alles wunderbar im Kasten. Ich habe euch nochmal hier demonstriert, wie es im Dunkeln ausschaut, wenn er den Dreher macht. Das habe ich euch versprochen und so halte ich auch mein Versprechen. Und wir werden es auf jeden Fall gleich wieder sehen, wenn der Boogie E1 kommt.
mit meiner Wenigkeit und Flo wird dann die Kamera schwingen, Genau. oben in der oberen Etage, weil die unten, wie gesagt, ja nicht der Platz ist für den Großen, weil er hat ja jetzt Stufe 7, den wir vorhin eingestellt haben. Richtig. Und ich denke mal, der wird richtig nach vorne gehen. Klar wäre es besser, wenn ich auf der Straße fahre, aber leider ist es jetzt draußen auch zu dunkel und da sieht man das nicht mehr so richtig. Das hätte ich am Tage machen müssen, aber das passt auch wunderbar. Ich werde jetzt ganz kurz nochmal den Messkasten an den Motor halten, um euch zu zeigen, wie heiß der Motor geworden ist. Das sollt ihr auch live in der Kamera sehen. Ich halte das nochmal schön dran. Er hat 18,3. Die Temperatur ist schon sehr gut für den Kleinen und ich denke mal, für diese Maschine, was er für eine Kraft hat, das ist schon beachtlich. Deshalb sollte man diesen Kleinen auch nicht unterschätzen, denn er hat so viel Kraft, was nicht mehr normal ist. Er wird jetzt gleich, oder wir werden es gleich um alles soweit vorbereiten und das habe ich auch versprochen, dass der Große heute nochmal richtig nach vorne geht und so soll es sein. Und wie gesagt, wenn euch das Video gefallen hat, dann bitte abonnieren, Daumen rein, Glocke rein und dann gibt es auch wieder Special Video. Und mein Name ist wie gesagt Rolf Ullmann, Adventure 2020 auf meinem Kanal in meiner alten Lieblingshalle.